Auf unserer Reise durch Chile hat uns jemand eine interessante Frage gestellt. Er hat uns gefragt, ob wir das Vanlife manchmal bereuen. Wir lieben das Leben im Wohnmobil, keine Frage. Aber es gibt auch Tage, die wirklich sehr anstrengend sind. Man ist ständig auf der Suche nach Ressourcen, nach Lebensmitteln, die man nur begrenzt im Van lagern kann, nach Wasser, Entsorgungsstationen, Wäschereien oder ganz einfach nach einer warmen Dusche. Neben den ganzen Erledigungen, die schon viel Zeit in Anspruch nehmen, möchte man auch etwas erleben. Und dafür muss man, zumindest hier in Südamerika, sehr weit fahren. Es gibt Tage, an denen wir nur fahren. Und auch das ist Vanlife. Wir verlassen jetzt den wunderschönen Stellplatz hier. Es war einfach ein Traum, hier zu sein. Wir haben es auch ein bisschen gebraucht, um ein bisschen runterzukommen und nicht ständig unterwegs zu sein. Aber für uns geht es jetzt heute endlich weiter, und zwar nach Argentinien. Wir befinden uns jetzt gerade an der Grenze von Chile nach Argentinien und da wollen wir jetzt drüber. Ah ja, hier ist die Grenze. Ich glaube, viel mehr Verkehr erwarten die hier auch gar nicht. Die Grenze nach Argentinien war wieder kein Thema, wie meistens. Ja. Umgekehrt ist es schlimmer, wenn man nach Chile reinfährt. Da darf man gar nichts mitnehmen. Der Weg von der Grenze nach Argentinien rein ist tatsächlich wieder Schotterpiste. Aber ich muss sagen, das schockt uns mittlerweile auch gar nicht mehr, weil es scheint jetzt relativ gut zu sein. Hauptsache keine tiefen Schlaglöcher. Jetzt, wo wir wieder in Argentinien sind, müssen wir auch langsam mal wieder tanken. Wir tanken am liebsten in Argentinien, weil da kostet es nur ein Drittel von dem, was es in Chile kostet. Beim Essen ist es ähnlich. Argentinien ist deutlich günstiger als Chile. Deshalb haben wir auch eigentlich gar kein Essen mehr dabei. Außerdem darf man es nicht mit über die Grenze nehmen. Deshalb müssen wir tanken, einkaufen. Wasser haben wir, glaube ich, auch nicht mehr, oder? Ich denke, du musst duschen. Duschen müssen wir auch langsam mal wieder. Ich denke, wenn wir die Route 40 weiter hochfahren, sollte die Straße relativ gut sein. Nagelneue Straße. Hab's auch so ein bisschen satt. Ja, man kommt halt gar nicht voran, wenn man nur Schotter fährt. Ja. Scheint relativ neu zu sein, der. Ja. Jetzt sind wir gerade wieder drüben in Argentinien und hier ist es heiß geworden. Ja, auch 28 Grad direkt. 28 Grad. Was ein Unterschied. Ja, nur Das mal sind über die 50 Grenze Kilometer fahren. oder so, die wir Ja. jetzt gefahren sind. Kriegt der es auf die Kette? Was macht der denn? So, reicht das? Ich denke, das reicht. Okay, schmeiß ich das noch weg. Wir sind jetzt heute über die Grenze gefahren, waren tanken, einkaufen, haben Luft auf die Reifen gepackt, haben Wasser getankt und damit ist der Tag eigentlich vorbei. Wir haben jetzt 8:30 und müssen noch einen Stellplatz suchen. Also an dem Tag ist manchmal gar nichts dran, das ist verrückt. Aber so Tage, die häufen sich dann doch schon sehr auf der Reise. Es muss halt gemacht werden. Ja, absolut. Wow, was für ein Ausblick, ne? Ja, voll. Und schönes Licht haben wir. Nicht gerade am Stehen. Was meinst du? Habe ich es geschafft? Sieht doch gut aus, oder?
Langsam habe ich es drauf. Gerade irgendwie hinzustellen. Und direkt ab. Mann, ey. Das war jetzt eine richtig lange Suche nach dem optimalen Stellplatz. Ich hoffe, wir werden nicht weggeschickt. Das poppt. Oh ja, jetzt kommt's. Siehst du es? Da kommt's. Ist gut geworden. Ja, ne? Echt gut. Unterschied das macht, was die Landschaft angeht. Es ist schon eine sehr karge Landschaft wieder, durch die wir fahren. Und in Chile war das einfach so grün. Links und rechts von der Straße, überall saftige Berge. Das war so schön anzuschauen. Aber diese Landschaft gefällt mir persönlich auch sehr gut, weil es mal was anderes ist. Und ich genieße gerade die Wärme so sehr. Wir sind jetzt aber auf dem Weg nach El Bolson. Ich habe richtig Bock drauf, weil da nämlich auch so Märkte sind mit ganz vielen selbstgemachten Sachen und ich freue mich schon drauf. A new place, a new home, for a while, let me feel alive. Nothing to hold me back, take my time, just enjoy the ride. Ja, es ist einfach unglaublich, wie sich das wieder verändert hat, das Landschaftsbild. Also von dieser kargen Landschaft wieder zu voll der grünen, saftigen Landschaft. Aber nicht so wie in Chile, das ist eher so ein bisschen trockener die Gegend, eher so wie Griechenland, würde ich sagen. I know man, passing by, life is good, best I've ever felt. Get me up, so new. Das hier ist der Markt. Hier sollen nur selbstgemachte Sachen verkauft werden. Und ich bin so gespannt, ob wir was finden. Oh, I feel so alive. As I reach out, reach out, reach out, reach out to the sky. I found my way, I found my way. I was in the dark against it all, but made it through the day. Cause I found my way, I found my way. In bad times, I know I'll be okay. Cause I found my way. Cause I found my way. Cause I found my way, my way, my way, my way, my way. Cause I found my way, my way, my way, my way, my way. I found my way, I found my way. I was in the dark against it all, but made it through the day. Unsere Ausbeute sind ganz viele Räucherstäbchen, selbst gemacht, und das sind tatsächlich ganz normale Zweige, die als Stäbchen genommen wurden. Richtig cool. Guck mal, wie viele da drin sind. Ja, perfekt für nach dem Toilettengang. Stimmt. Und ich habe mir was richtig Cooles gekauft, und zwar ist es Mascara. Also natürliche Mascara mit nur 4 Inhaltsstoffen. Richtig cool. Ja, probieren wir morgen alles mal aus, Ja, oder? ja. Jetzt müssen wir nur noch einen Stellplatz finden, Ja. mitten in der Nacht. Ich glaube, wir gehen hier an die Tankstelle hier nebenan. Muss auf Zack sein hier. Es wird einem nichts gegönnt. Bei der kurzen Ampel hier, hä?
Da hinten ist die YPF. Ich habe nur keine Ahnung, wie ich da hinkomme, weil es auf der linken Seite ist. Also Abbiegespuren gibt es hier auch gar nicht. Meinst du hier? Da sind die ja. Das ist doch die Station, oder? Von der YPF. Ich meine, die stehen hier alle und übernachten alle. Meinst du nicht? Ja. Könnt ihr ja mal fragen. So. Einpackkünste à la Alina. Wir haben hier eine Rückfahrkamera und ich sehe nichts. Ich sehe den gar nicht. Siehst du den? Perfekt. Wir haben hier an der Tankstelle gar nicht so gut geschlafen. Hier war extrem viel Verkehr heute Nacht. Der war sehr laut, deshalb haben wir nicht so gut geschlafen. Dafür haben wir herrlichen Sonnenschein und heute geht es weiter Richtung Bariloche, Richtung Norden, die Route 40 nach oben. Nach Bariloche, nach Bariloche. Okay, dann los geht's. Der mega Verkehr hier ist irgendwie nur so Durchgangsverkehr, aber der ist richtig stressig hier. Es ist so voll. Und vor allem auch hier rauskommen ist nicht so einfach. Ich mir den Helikopter da drüben angucken. Ich finde den voll cool, deswegen halten wir hier nochmal schnell. Ist auch gerade so eine kleine Attraktion für alle Einheimischen hier, weil es nämlich auch nicht so oft vorkommt, dass er hier landet. Ja, ist das jetzt ein Löschhubschrauber? Also ja, der hat auf jeden Fall unten diese Befestigung mit diesen riesigen Eimern, um Wasser zu holen. Das hat er schon gehabt. Aber an sich war innen drin halt auch so viel Platz, dass man es halt auch anderweitig nutzen kann. Aber schon beeindruckend. Was denkst du? Ist das unser Stellplatz? Ich denke schon. Bis gleich. Ich bin gerade auf dem Weg zum nächstgelegenen Supermarkt. Ich habe jetzt auch einfach gar keinen Bock, irgendwie das Auto zu packen. Es dauert manchmal echt lange, bis das Auto irgendwie abfahrbereit ist. Und ich nutze jetzt auch einfach die Gelegenheit, um ein bisschen mich zu bewegen. Denn dadurch, dass der Timo jetzt auch verletzt ist es auch nicht so leicht für mich, an meine Bewegung zu kommen im Alltag. Denn wandern gehen wir jetzt gar nicht mehr. Und ja, es ist eine willkommene Abwechslung, auch mal alleine zum Supermarkt zu laufen. Nicht so aus, als ob hier ein Geschäft ist, um ehrlich zu sein. Ich habe im Supermarkt alles bekommen, tatsächlich. Es war doch ein Supermarkt und es scheint hier eine etwas gehobenere Gegend zu sein, zumindest wenn man sich die Häuser anschaut. Das Handtuch hat zwar ein bisschen gelitten, aber dafür sieht Popcorn richtig gut aus.
schon echt ein langer Weg dahin. Ich habe in der Mitte gezweifelt, ob es überhaupt einen Supermarkt gibt. Aber schau dir das mal an, was ich bekommen habe. Oh. Ich habe frischen Basilikum bekommen. Oh, für dann machen wir Pesto. 50 Cent für so ein Bündel. Ach krass. Wahnsinn, oder? Machen wir Pesto, oder? Ja, riech mal Letzte dran. Woche. Das ist so frisch, wirklich. Oh, Wow. Und guck mal, was ich gemacht habe. oh Popcorn. Wow. Ist das für mich? Ja. Cool, danke schön. Aber es sind gerade voll viele Leute am Strand, im Wasser. Ich habe jetzt auch richtig Bock reinzuspringen. Echt? Gehst du rein, ja? Ja. If I wrote you a song, if I got every word perfectly weighted on a thin piece of paper, would it make any difference? Would it change for the better? If I wrote you a poem, if I posted a letter? Das war herrlich. War richtig toll. Richtig gut getan. Is it maybe because I never knew quite where I was, and suddenly you told me, baby, you're lost. Nein. Mixer kaputt. Du hast es immer auseinandergeschraubt, oder? Ja, aber das lag an dem Teil selber hier innen drin, dass es kaputt ist. Nicht an dem, aber jetzt ist das auch kaputt. Ja, komm, ich mach die auf einem Schneidbrett jetzt. Ja. Und dann schneide ich das einfach ganz, ganz klein. But I am too, whatever the cost, we'll make it through. Tell me you're the one for me now, 'cause what am I supposed to do? If you are not the one for me, then tell me now what I could do. If I told you that I don't know where I'm going, don't know what to say, but I go without knowing. If I told you that I don't know what to believe in, don't know how to pray, but I pray anyway. Tell me you're the one for me now, 'cause what am I supposed to do? If you are not the one for me, then tell me now what I could do. Tell me you're the one for me now. I pray that you believe it too. That you're the only one for me, and I'm the only one for you. Klar, Vanlife kann manchmal sehr anstrengend sein. Aber an solchen Abenden wird uns wieder einmal klar, was für ein Glück wir eigentlich haben, diese Reise machen zu können.